Und habe die Ehre zurück bei Still Life. Und da sin mer zuletzt ja nicht weitergekommen. Deswegen werden mer die Sachen da nochmal mitnehmen. So, und jetzt gehen mer mal da außer von der roten Laterne. Denn ich mein, dass mer da letztens was übersehen haben. Und das werden mer jetzt uns nochmal genauer anschauen. Und das war im Campus. So, da steigt immer noch die Party. So, in Mias Wohnung. Ich glaub, da war nix, aber in dem Schlafzimmer. So, da haben mer den Apfel her. Hübsches Bett. Da haben mer Bieri. Das Foucaultsche Pendel. Ausgezeichnetes Buch. Ich frage mich, wo das aufgenommen wurde. Ach, da war Zettel. Wow, mit Zunge. Tolle Maschine. Was haben mer denn da jetzt gekriegt? Mias Notizen. Okay. Das, glaub ich, dürfte der Hinweis gewesen sein. Jetzt sausen mer wieder zurück zur roten Laterne. Und schauen mer mal, dass mer das jetzt mal hinkriegen. Die war da. So, da sin mer wieder. Und wie war jetzt das nochmal? Da steht: „Ich bin die Verführerin, gib mir, was ich am meisten begehre.“ Was ich am meisten begehre. Da war doch drin irgendwas. Ah ja, dann müsst das folgendermaßen abhauen. Da kommt der Apfel hin. Da steht: Ich bin die Königin der Geheimnisse. Gib mir, was ich am meisten begehre. Geheimnisse. Das müsst die Maske sei. Dann, was ich am meisten begehre, das war die da. Da kommt der Apfel hin. Und dann war Dann müsst die da. Da steht: Ich bin die Blutbaronin. Gib mir, was ich am meisten begehre. Das war die mit der Rose. So, und jetzt müsst da der Nagel rein und dann sollte irgendwas passieren. Oha, was hammer denn jetzt? Ich muss einen Weg finden, an das Buch zu kommen. Hammer da irgendwas? Und hier das Wohnzimmer. Man beachte den sadistisch aussehenden Skorpionstuhl. Da hammer en Kamin. Ein Schlüsselloch. Ich brauche den passenden Schlüssel. Ach, da is er doch. Vielleicht fehlt ein weiteres Teil. Ein Teil eines Schiebepuzzles. Da hammer nix mehr, oder? Halt. Da war aber noch ein Raum. Gehn mer mit omi. Was für ein hübsches Bett. Oh, ein BBB, ein batteriebetriebener Boyfriend. Nicht, dass ich wüsste, was man damit anstellt. Lavendelmassageöl. Davon würde ich gerne eine Flasche mitnehmen. Ah, na, Vicky, da klauen mer nix. Da hinten hammer noch was. Ach, hör auf. A Schiebepuzzle. Das scheint nicht zu funktionieren. Ach so, das brauchen mer erst am Schluss. Tja, wie haut dann das ab? Tja, da bin ich immer ungeübt gewesen. Tja, was soll das ergeben? Jetzt wenn ich... Tja, jetzt schauen mer mal. Den da. Na, oder? Machen mer so. Was soll das darstellen? Stimmt das so? Na. Oder? Stimmt das? Oder geht, na, so geht das nicht. Weil da is der Raum ein. Ach. Passt das? Jetzt wenn mer... Ja, Gott sei Dank hammer das so schnell geschafft. Ein seltsamer Griff, es scheint ein Teil zu fehlen. Das müssen mer kombinieren. Zum Einstellen der Intensität eines Kamins. Gehen mer wieder auf die andere Seite nochmal. Sag mal, da war das. Ach, da is auch das Bettel gewesen. Naja, jetzt hammer den da. Ach, durch den Kamin. Wo sind mer jetzt so genau? Ach, da erinnert. Und da is das Buch. Mark Ackermann? Mark Ackermann, es war... Und ich sollte dafür herhalten, was? Du Schwein! Du hast ihn gegen gutes Geld gedeckt, stimmt's? Weißt du überhaupt, wie viele ihr Leben lassen mussten, während du dir die Taschen vollstopfst? Das wirst du büßen. Aber natürlich darfst du erst telefonieren. Du elendes Schwein! So, Gus McPherson hat da fleißig austeilt. Können mer do jetzt nochmal rein? Das ist keine gute Idee. Ich habe ihn gerade vermöbelt und sollte lieber die Beine unter den Arm nehmen. Dann verduft mer lieber. Gus. Hallo, mein Freund. Was ist los? Sie sehen ja aus, als hätten Sie Gespenster gesehen. Es gibt schon wieder ein Opfer. Wo ist die Leiche? In der alten Wäscherei. Aber die Brücke, die dahin führt, ist seit Jahren kaputt. Hören Sie, es ist wahrscheinlich das letzte Mal, dass ich Sie darum bitte, aber könnten Sie mir einen Gefallen tun? Ich habe wirklich keine Zeit. Zeit ist genau, was ich brauche. Bitte informieren Sie Skalnik nicht sofort. Geben Sie mir einen kleinen Vorsprung. Würden Sie das tun? Na schön, 5 Minuten. Mehr aber nicht. Danke. Passen Sie gut auf sich auf. Auf Wiedersehen, mein Freund. Auf Wiedersehen? Ach ja, auf Wiedersehen. So, wieder a Opfer. In der alten Wäscherei. Aber die Brücke ist kaputt. Aber dann kannt mer, da war doch mal irgendwo a Boot. Ich glaub, da unten. Oder? Ich glaub, das war da net. Oder war das da am Ufer? Da, genau.